Happy, happy, happy Birthday, lieber Andi! Von mir, aber am allermeisten von deinem lieben Schatz Olli. Er ist so happy, dass es dich gibt und wünscht dir zu deinem Geburtstag alles, alles Liebe und Gute. Er ist so wahnsinnig stolz auf dich, finde ich total cool. Also er findet sowieso deine super lebensfrohe Art und lebenslustige Art und deine Heiterkeit ganz, ganz toll, dass das auch unbedingt ein Grund ist, warum er sich hier nicht verliebt hat. Und er ist außerdem super stolz auf dich, dass du dich hochgearbeitet hast als Zivi oder vom Zivi zum Pflegedienstleiter. Also das nenne ich aber auch mal Hochachtung pur, nicht nur das Hocharbeiten, sondern überhaupt in diesem Beruf zu arbeiten. Also ich sage jetzt schon, ich bin ja, ich gehe mal davon aus, ziemlich viel älter als du. Wenn ich da mal gepflegt werden muss, pflegst du mich dann? Weil so wie der Olli von dir schwärmt, auch wie ihr euch euer neu und frisch und endlich gemietetes Haus herrichtet, dass ich nur sagen kann, also von so jemandem möchte ich auch gern gepflegt werden. Und dass man immer trotzdem Spaß haben kann. Und man macht dann einfach ein Rollstuhl-Wettrennen oder auf Krücken oder so. Oder wenn die Zähne mal rausfliegen, dass man irgendwie guckt, dass man damit ein bisschen Basketball spielt. Ich glaube, jetzt fange ich an, drumrum zu labern. Also alles, alles Liebe und Gute. Tschüss!